Hallo und herzlich willkommen beim Flauschigen Einhorn. Heute gibt es von mir Häkelanleitungen für einen aufsteckbaren Puppenkopf, den ihr vielseitig einsetzen könnt. Du brauchst dazu eine Baumwolle, zum Beispiel Catania von Schachenmeier in einer Hautfarbe deiner Wahl, eine passende Häkelnadel, Schere und eine Stopfnadel. Los geht's mit einem Fadenring. Ich zeige dir ganz langsam, wie das geht. Fäden einmal überschlagen, Faden durchholen und Faden noch einmal durchholen zum Absichern. Dann häkelst du 6 feste Maschen in den Fadenring hinein. Wenn du keinen Fadenring häkeln möchtest, machst du stattdessen einen Luftmaschenring, dazu 4 Luftmaschen anschlagen, das Ganze mit einer Kettmasche zu einem Ring schließen und dann häkelst du deine 6 festen Maschen einfach in die Mitte des Luftmaschenrings hinein. Nachteil ist, am Ende entsteht ein kleines Loch, das ist in diesem Fall aber nicht so schlimm, da deine Puppe ja wahrscheinlich am Ende noch Haare bekommt und die sind dann drüber und verdecken das Löchlein. Zurück zum Fadenring, also 6 feste Maschen in den Fadenring hinein, wenn du dich denn dafür entschieden hast. Am Ende das Ganze schön festziehen, damit sich der Kreis schließt. Und in der zweiten Runde häkelst du 2 feste Maschen in jede feste Masche des Fadenrings hinein, sodass du 12 feste Maschen hast. Also jede Masche wird verdoppelt. In der nächsten Runde verdoppelst du dann jede zweite Masche. Das heißt, du häkelst immer eine feste Masche und dann 2 feste Maschen in die nächste, dann wieder eine, dann wieder 2 feste Maschen. 6 Mal, bis du 18 feste Maschen hast. Dann verdoppelst du jede dritte Masche, also immer 2 feste Maschen, dann verdoppeln, wieder 2 feste Maschen, wieder verdoppeln, auch wieder 6 Mal, bis du 24 Maschen hast. In jeder weiteren Runde fügst du zwischen die Verdoppelungen eine feste Masche mehr ein, bis du bei 42 Maschen insgesamt in deiner Runde gelandet bist. Dann häkelst du 5 Runden lang 42 feste Maschen. In der nächsten Runde fängst du mit dem Gesicht deiner Häkelpuppe an. Dazu häkelst du zuerst 6 feste Maschen und dann zweimal 2 Maschen zusammen. Dazu stichst du erst in die vordere Schlaufe der ersten Masche ein, dann in die vordere Schlaufe der zweiten Masche, holst den Faden durch und holst den Faden nochmal durch. Das Ganze nochmal. In die vordere Schlaufe der ersten Masche einstechen, dann in die vordere Schlaufe der zweiten Masche, Faden durchholen und Faden nochmal durchholen. Dann kommt eine feste Masche, dann nochmal 2 mal 2 Maschen zusammenhäkeln und dann 27 feste Maschen bis zum runden Ende. In der nächsten Runde häkelst du 6 feste Maschen, dann wird eine Masche verdoppelt, dann wieder eine feste Masche und die nächste Masche wird verdreifacht, das heißt es kommen 3 feste Maschen in die nächste Masche. Dann wieder eine feste Masche, eine Masche verdoppeln, dann 8 feste Maschen, 2 Maschen zusammenhäkeln, 10 feste Maschen, nochmal 2 Maschen zusammenhäkeln und 3 feste Maschen bis zum runden Ende. In der nächsten Runde häkelst du 12 feste Maschen, dann verdreifachst du eine Masche,
Dann häkelst du 14 feste Maschen, dann wieder 2 Maschen zusammen, 8 feste Maschen, wieder 2 Maschen zusammen häkeln und eine feste Masche bis zum runden Ende. In der nächsten Runde häkelst du 12 feste Maschen, dann häkelst du 2 feste Maschen zusammen, dann eine feste Masche, dann nochmal 2 Maschen zusammen häkeln, dann 11 feste Maschen, dann wieder 2 Maschen zusammen häkeln, 6 feste Maschen, dann nochmal 2 Maschen zusammen häkeln und am Ende noch 2 feste Maschen bis zum runden Ende. In der nächsten Runde häkelst du 11 feste Maschen, dann häkelst du 2 Maschen zusammen und hast damit dann das Ausformen der Nase in dieser Runde abgeschlossen. Dann kommen 14 feste Maschen, dann wieder 2 Maschen zusammen häkeln, 4 feste Maschen, 2 Maschen zusammen häkeln und eine feste Masche bis zum runden Ende. In der nächsten Runde häkelst du dann einfach 26 feste Maschen, dann 2 Maschen zusammen häkeln, eine feste Masche, 2 Maschen zusammen häkeln und 2 feste Maschen bis zum runden Ende. In der nächsten Runde häkelst du 5 feste Maschen, dann 2 Maschen zusammen häkeln, 2 feste Maschen, dann häkelst du 3 mal 2 Maschen zusammen, dann 2 feste Maschen, nochmal 2 Maschen zusammen häkeln, dann kommen wieder 5 feste Maschen und am Ende werden noch 2 mal 2 Maschen zusammengehäkelt. Dann noch einmal 3 feste Maschen bis zum runden Ende. In der nächsten Runde häkelst du 5 feste Maschen, dann werden 5 mal 2 Maschen zusammengehäkelt, dann häkelst du wieder 5 feste Maschen, am Hinterkopf werden auch noch mal 2 Maschen zusammengehäkelt und dann häkelst du noch 2 feste Maschen bis zum Ende der Runde. In der nächsten Runde häkelst du jede 8. und 9. Masche zusammen. Also häkelst du 7 feste Maschen, dann 2 Maschen zusammen, nochmal 7 feste Maschen und wieder 2 Maschen zusammen, sodass du am Ende noch 16 Maschen in deiner Runde hast. Jetzt wird der Kopf ausgestopft und dabei auch gleich schon so ein bisschen modelliert. Danach häkelst du 3 Runden lang jeweils 16 feste Maschen.
In der nächsten Runde verdoppelst du jede 8. Masche, das heißt, du häkelst 7 feste Maschen, dann verdoppelst du eine, dann häkelst du wieder feste Maschen und dann verdoppelst du wieder eine, sodass du 18 feste Maschen in der Runde hast. In der nächsten Runde häkelst du jede 2. und 3. Masche zusammen, also häkelst du immer eine feste Masche, dann 2 zusammen, dann wieder eine feste Masche, dann wieder 2 zusammen, bis du am Ende der Runde noch 12 Maschen hast. Dann häkelst du 6 mal 2 Maschen zusammen, schneidest den Faden ab und vernähst das Ganze gut. Am Ende ziehst du dann den Faden einmal durch den ganzen Kopf durch, ziehst mit dem Faden auch schon das untere Teil so ein bisschen in den Kopf rein. Und je nachdem, wie fest du den Kopf gestopft hast, steckst du jetzt das untere Ende entweder mit den Fingern in den Kopf rein oder du nimmst eine Häkelnadel zur Hilfe, also das stumpfe Ende, und dann ist dein Kopf auch schon fertig. Das war's für heute. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal.